Hallo, liebe Community, hier ist mal wieder euer Chris und heute wollen wir weitermachen mit der Print&C. Die englische Community ist größer als die deutsche, was das Interesse angeht. Deswegen habe ich schon mal angefangen, ja, doppelte Videos aufzunehmen, Englisch und Deutsch. Das werde ich jetzt nicht mehr tun. Ich werde einfach die englischen Untertitel aktivieren und die englische Tonspur, wenn das geht. Geht ja nicht bei jedem Video von mir. Und dann können die englischsprachigen Zuschauer mich auch verstehen. Worum geht es heute? Heute geht es darum, dass wir natürlich in Zukunft die Maschine einmessen müssen. Und für dieses Einmessen hätte ich gerne ein Handrad gehabt für die Maschine. Und die Idee war, man nimmt so ein Open-Source-Projekt hier, das sogenannte PyBot 4.0, ja, das ist so ein Handrad. Da kann man dann schön hier seine Achsen auswählen und kann damit fahren. So. PyBot hat aber in der alten Firmware-Revision sozusagen noch nicht GRB Hall unterstützt, was wir ja verwenden auf unserem Flexi Hall. Das ist das Brain unserer Maschine. So. Also war die Überlegung, was mache ich? Dann gab es den Francis von NC-Sender, der hat dann für dieses PyBot 4.0 eine eigene Firmware geschrieben, die man dann mit 20 oder 25 $ Lizenzkosten kaufen musste. Habe ich auch getan. Aber ich war auch schon mit der Bedienung nicht so einverstanden. Das war nicht so schön, es war auch mit dem Kabel und man musste dann halt immer NC-Sender nehmen, also jeder andere Sender hätte nicht funktioniert. Also war ich ein bisschen abgefuckt. So, jetzt hat der Kollege Francis die Firmware jetzt hier updated und jetzt bleibt das Ding hier schwarz. Jetzt funktioniert hier gar nichts mehr drauf. Dementsprechend habe ich mir gedacht, na so ein Dreck, jetzt hast du kein Handrad mehr. Also ist das schon blöd, sich dann von so Lizenzmodellen abhängig zu machen. Deswegen habe ich ein bisschen im Internet gesucht. Und wie der Zufall das so wollte, hat jemand im Flexi, also im Expatria, das ist ja quasi die Organisation hinter Flexi Hall, die haben im Prinzip einen Channel, wo es um andere Controller geht, also Handcontroller. Es gibt ja das Jog 2K und jetzt bald das Jog 3K. Das sind Handgeräte, die direkt von Expatria gebaut werden für das Flexi Hall. Also wirklich geil. Werde ich mir auf jeden Fall auch zulegen. Aber ich brauchte natürlich ein Handrad. Ich möchte gerne kabellos an meiner Maschine meine Achsen auswählen und die eben schnell oder langsam fahren mit diesem Handrad. Die Alternative vom PyBot hätte bedeutet, ich müsste mir, wie gesagt, eine eigene Firmware schreiben. Da bin ich noch nicht so gut drin, deswegen habe ich mich nach Alternativen umgesehen. Und in dem wunderschönen Discord von Expatria hat dann der Waldcliff gepostet, hier Modulus, das neue, ich zeige es euch mal, hier ist es, das Modulus, das neue Handrad, welches wir jetzt im Prinzip gebaut haben. Das ist ein M5 Stack Tab 5, so heißt das Ding. Ihr braucht noch einen Encoder, einen STM32 Encoder, das machen wir alles gleich noch dann auf den Tisch. Zeige ich euch dann hier drauf, wie das Ding heißt. Ihr braucht hier so eine F550 Batterie hier von Sony. Muss keine von Sony sein, kann ein Nachbau sein. Zeige ich euch jetzt noch mal ganz kurz hier, die habt ihr bestimmt schon mal gesehen. Ja, das sind diese komischen, das ist unscharf, ne? Das sind diese komischen Batterien. Und hier auf dem Tab steht das auch drauf, Battery, ja, und hier steht drauf, NP-F550, 750 und 950 passen hier rein. Das sind diese komischen alten Akkus für so Kameras. Ja, da kannst du dann einfach den Akku so reinlegen und dann schiebst den rein und jetzt müsste das Ding auch gleich starten. Genau, das tut's auch und macht auch so einen schönen Sound, weil das Ding hat auch eine Kamera und alles brauchen wir alles nicht, aber ne, hier ist soweit alles gut. Wir haben ja auch noch einen Button, das ist der Emergency Stop. Das ist dann in dem Fall, wenn ihr hier drauf drückt, dann wird ein Dings ausgelöst, ein Halt-Befehl. Den habe ich jetzt noch nicht angeschlossen, mache ich noch. Und mir ist natürlich auch hier beim Drucken ein bisschen was passiert. Hier habe ich zu viel Support drunter gemacht. Das hat jetzt hier so Grip, was ich aber eigentlich ganz gut finde, weil dann hat man es schön in der Hand und kann damit arbeiten. Ja, und das ist das Display vom Modulus. Das gucken wir uns dann nochmal genauer an. Da können wir auf jeden Fall die Achsen alles wunderbar auswählen und so weiter und so fort und können dann auch entsprechend die Maschine damit joggen. Ich kann das ja mal eben machen. Ich mache mal die Maschine an. Die ist ja hier hinter mir. Machen wir sie mal eben an. So. So, mal gucken, wo sie steht, dass sie keinen Scheiß macht. Was ihr braucht, ist im Prinzip das Modulus, das Tab 5. Das Encoder-Wheel braucht ihr hier so einen Button und diesen Encoder-Umsetzer auf I²C, der hier dahinter hängt, zeige ich euch gleich. Und
Auf der Maschine braucht ihr ein ESP32S3, denn das ist eine ESP-Now WLAN-Verbindung und die funkt da unten zu einem ESP32S3 und kann eigentlich auch jeder ESP32 sein, soweit ich gehört habe. Und der macht aus diesen ESP-Now-Befehlen, macht er im Prinzip GRB Hall UART-Befehle, also seriell, und andersrum schickt die Fräse hier ihre Sachen hin, die sie eben im Prinzip so anzuzeigen hat. Ne? Also jetzt versuchen wir mal, ob wir den Alarm gecycelt kriegen, aber ich denke mal nicht, weil das muss ich schon mal am PC machen. Ja, wir machen nochmal ein Reset. So, jetzt sind wir da. Jetzt löse ich mal eine Homefahrt aus. Wir sind weit genug weg. Ich fahre mal noch ein bisschen ran, damit das nicht so lange dauert. Und ihr seht schon, ja, so, und jetzt löse ich Home aus. Die Maschine macht jetzt die Homefahrt. Ihr seht, Z fährt jetzt nach oben. Und das Problem bei Modulus ist, Modulus heißt deswegen so, weil es sehr modular ist. Man kann also sehr viel damit steuern. Es spricht eigentlich alle Sprachen, die man so kennt. Also Modbus mit Adapter. Es spricht Zigbee mit dem Nano H2, der in dem Repository erwähnt ist. Müsst ihr einfach mal lesen. Das müsst ihr auch lesen, das kann ich euch nicht alles erzählen. Es spricht Serial USB, also USB, das heißt, ihr könnt hier einfach per Kabel dann auch an die Maschine gehen und so weiter und so fort. Und wir machen ESP-Now, das heißt kabellos, ja, per ESP-Now, das ist eine direkte Verbindung zwischen dem Modulus und dem ESP32 über die MAC-Adresse. Und ja, wir sind im sogenannten MPG-Modus und das ist auch wichtig, wenn ihr GRB Hall verwendet, muss bei eurer Firmware MPG Enable auf 2 stehen. Das ist wichtig, damit dieser Handheld die seriellen Daten bekommt über die Achspositionen und alles. Und es ist auch noch wichtig, dass wir die Daten da ins GRB Hall schicken können, damit das auch weiß, dass wir jetzt steuern wollen. MPG-Modus heißt auch, dass wir jetzt exklusiven Zugang auf die Maschine haben. Das heißt, wenn ihr jetzt mit einem Sender irgendwelche Sachen hier zur Maschine schicken würdet, würde die Maschine das ignorieren, weil der ist jetzt der Master. Das Display hier verhält sich wie ein extra G-Code-Sender. Ja? Und das ist halt das Schöne. Und jetzt können wir ja noch mal ein bisschen rausfahren hier. Wir fahren mal X ein bisschen nach links. Und ihr seht, das funktioniert gut. Es läuft ein bisschen nach, das ist aber normal. Das liegt auch an der Funkstrecke. Und wenn ich das zu kurz einstelle, dass die Achse sofort stehen bleibt, wenn ich das Handrad anhalte, dann kriegen wir Probleme mit Jittering. Dann fängt das an zu ruckeln. Und deswegen habe ich das ein bisschen größer gestellt. Das ist nämlich der Code, den ich geändert habe. Ich musste einiges ändern, damit das Handrad überhaupt funktioniert. Ja, also es hat erstmal nicht gebaut und alles, aber das erzähle ich euch später noch. Und was wir hier auch hatten, wir hatten hier immer das Problem, dass die Achsauswahl war total laggy. Und ihr seht, die ist überhaupt nicht laggy. Ganz im Gegenteil, die ist super smooth. Habe ich auch gefixt. Ja, weil mich das genervt hat. Ich zeige es euch nochmal. Ja, könnt ihr gucken, hier seht ihr die Achsauswahl mit dem blauen Rahmen, die geht wunderbar schnell, ohne Probleme. So soll es sein. Ja, ihr seht mich ein bisschen dunkel, weil die Lampe von da kommt, ist egal. So, jetzt holen wir mal Y noch nach vorne. Und ihr könnt jetzt auch, ich habe jetzt in 1 mm Schritten, ihr könnt jetzt auch weiter runter gehen. Machen wir mal Hundertstel. Ja, da läuft die dann schön langsam. Bei Z sieht man das besonders. Ja, Hundertstel. Jetzt können wir noch weiter runtergehen. Guckt mal oben, ich weiß nicht, ob ihr oben den Antrieb seht. Seht ihr wahrscheinlich nicht, aber es geht wirklich super cool. Und ihr habt dann halt hier auch die aktuellen Achspositionen zu sehen. Ja, ihr seht also, wo die Achse gerade steht. Ja, ihr könnt die Feedrate runternehmen. Also ich bin immer jemand, der das Programm mit 0 also Feed, wie sagt man, wie heißt denn das? Mir fällt das gerade der Name nicht ein in Deutsch. Vorlauf will ich immer sagen, aber ist ja, naja, jedenfalls die Bearbeitungsgeschwindigkeit stelle ich auf 0, starte den G-Code und dann drehe ich ihn langsam hoch und dann sehe ich, was die Maschine macht. Ob sie an die richtige Stelle fährt und so weiter. Ne? Vorschub heißt das, glaube ich, Feedrate, ne? Genau, Vorschub. Ja, was haben wir noch? Wir können die Achsen abschalten, also Achsen nullen, wir können Lüfter anschalten, wir können das Coolant anschalten, wir können die Spindel anschalten, wenn wir das wollen. Ich weiß nicht, ob die jetzt gerade geht, aber ich glaube, ich habe mein Motor noch nicht angeschlossen, meine Spindel. Aber das ist das Modulus. Ne? Ihr habt an der Seite einen USB-C-Port, über den wird das programmiert und geladen. Ja, der Akku kann mit dem geladen werden, geht auch mit Fast Charge. Dann haben wir noch eine USB-A-Buchse, die könnt ihr auch als Powerbank oder irgendwas nehmen. Hier ist der An-Aus-Knopf. Und mehr haben wir nicht. Und hier hinten haben wir dann nur noch den Auswurfknopf für die Batterie. Den muss man drücken und dann slidet man die Batterie einfach raus. Ja? So, das ist das Handheld, wie ihr es jetzt gesehen habt, in Arbeit. Also es funktioniert wirklich tadellos. Ich kann ja noch mal, ich muss ein bisschen schneller machen.
Ja, ihr seht also, ich zeige es euch nochmal, dann seht ihr auch das Drehen. Also ihr seht, da ruckelt nichts, ja. Top, kann man nicht sagen. Und die Geschwindigkeiten, mit welcher Geschwindigkeit ihr joggt, das könnt ihr natürlich vorher einstellen, ne? Das ist klar. Ja, also prinzipiell, ihr seht ihr das funktioniert wirklich gut. Man kann die Maschine damit wirklich schön bewegen. Und ich fahre sie jetzt nochmal auf Home, damit ich einfach nochmal hier, damit ich sie einfach mal so abstellen kann. Einfach Home-Button drücken und die Maschine macht einfach, was sie soll. Und dann werden auch die Achsen entsprechend genullt. Super geil. Na gut, das macht ja GRB Hall, aber nur, dass ihr es mal gesehen habt. Wir sehen auch, in welcher Dings wir sind. Wir sind jetzt in G54. Das Tool ist T0. Die Feedrate und die Spindeldrehzahl werden hier oben auch angezeigt. Muss ich immer ohne Brille machen, weil ich bin ein alter Mann. Akkuzustand könnt ihr sehen und so weiter. Also eigentlich ein geiles Ding. So, und die Connection ist im Prinzip total einfach. Also wirklich, da kann man eigentlich nichts falsch machen. Wir haben im Prinzip ein 3D-Druckgehäuse, was ihr euch selber drucken könnt. Dieses 3D-Druckgehäuse ist eben gemacht für dieses Drehrad. Jetzt habe ich natürlich den MPG-Modus noch an und warte mal, wir fahren mal Y auf 0. So, alles klar. So, wunderbar. So. Das Display ist ein Tab 5, habe ich ja erzählt. Das Gehäuse müsst ihr 3D drucken. Das ist normaler, ich glaube 40 mm Encoder. Und in dem Gehäuse hier drin, das zeige ich euch jetzt doch nicht mehr, ich baue das nicht mehr auseinander, ist der STM32 drin, der im Prinzip dieses Encoder-Signal in I2C umwandelt und dann landet das beim Tab 5. Bei dem Konnektor hier hinten, deswegen ist hier hinten so eine Beule dran, sieht man alles in der Bedienungsanleitung von dem Modulus, brauche ich euch nicht erzählen. Und der einzige Unterschied, den ihr jetzt macht, ihr speichert nicht die P4, das ist ja hier der P4, ne? Die P4-Software muss hier drauf, hier muss auch noch die C6-Software drauf, das ist der WLAN-Chip. Da muss ich vielleicht doch nochmal das Pendant auseinanderbauen und euch das zeigen, weil es ist gar nicht so einfach, an den ranzukommen und den zu programmieren. Da müsst ihr nämlich leider Gottes einmal das Tab 5 aufschrauben, was nicht schlimm ist, sind 4 Schrauben, ist wirklich nicht schlimm. Und darunter seht ihr den C6, das ist so ein WLAN-Chip mit einer Antenne dran. Und der hat ein Interface, ein TTL-Interface, also quasi zum Programmieren, ja, eine serielle Schnittstelle. Und dann gibt es einen Boot-Knopf, also einen Knopf nicht, sondern ein Boot-Pad, also ein Lötpad, da macht dann Draht dran. Und wenn das Programmierprogramm sagt, jetzt drück mal, bring den in den Boot-Modus, dann macht ihr das Ding hier aus. Dann, also ich habe es mit dem Akku gemacht oder USB-Stecker geht auch. Dann sagt ihr dem C6, pass auf hier, ich habe jetzt den Bootdraht, halte den auf Ground und dann geht der C6 in den Boot-Modus, weil das ist hier eine geteilte Arbeit. Der P4 ist der Hauptprozessor, der macht das Bild und die Verarbeitung von dem Knopf. Und der C6, der hier auch noch in dem Tab 5 drin ist, das ist ein ESP32 C6, der dann nur für die Kommunikation zuständig ist. Also für ESP Now und so weiter. Ja? Und in der Anleitung steht, man soll hier einen Boot-Button drücken und lalala und dann erscheint ja irgendwann, das ist Quatsch, ja, das ist KI-generierter Müll. Ihr kommt von außen über den USB-Port nicht an den C6 ran. Ihr müsst den hier drauf flashen. Ich zeige euch das gleich auf dem Tisch. Ja, im zweiten Teil des Videos baue ich das Ding doch nochmal auseinander und zeige es euch. Aber ich kann euch sagen, ich bin super zufrieden. Ich habe jetzt schon mehrere Tage damit gearbeitet, weil ich will euch ja endlich zeigen, wie wir die Fräse einmessen. Und ihr seht auch hier hinten schon etwas, ne? Wie gesagt, habe ich ja im Video davor schon gesagt, da liegt noch ein LED-Streifen. Das ist das nächste Projekt. Ich habe schon wieder gesehen, dass andere Leute schon wieder Kaufprojekte etabliert haben, die sie an ihre Zuschauer verkaufen wollen. Bei mir wird es das Ganze als Open Source geben. Es ist sogar ein besserer Controller. Der Kaufbeleuchtungscontroller ist RGB. Wir werden natürlich WS2812 machen, das heißt programmierbare LEDs. Damit könnt ihr nämlich noch viel mehr Spielereien machen. Das Webinterface zum Einstellen dafür ist schon fertig. Der Code ist schon kontrolliert, der funktioniert schon. Ich muss jetzt nur mal hier ein paar Drähte anlöten, damit ich euch das auch an der Maschine zeigen kann. Und dann werden wir die ganze Geschichte hier einmessen. Ja, dafür habe ich mir jetzt auch schon meine Messuhr bereitgelegt und alles. Und
Ich werde wahrscheinlich eine Glasplatte nehmen von einem 3D-Drucker. Ich habe zwar einen Messstein, aber der ist zu hoch. Da komme ich mit meiner Messuhr nicht drunter. Das geht dann nur noch auf der Glasplatte. Ja, das zeige ich euch dann, wie wir die messen. Wir müssen natürlich drin dran, haben wir gesagt, und dann müssen wir noch das Squaring, also die Rechtwinkligkeit ausmessen. Dafür habe ich hier eine Linearführung liegen, die werden wir dann da verwenden, das zeige ich euch dann. Dann mache ich die Kamera so ein bisschen overhead, dass ihr das auch sehen könnt. Aber heute geht es erstmal ums Modulus, denn das brauchte ich einfach, weil ich mir gesagt habe, ich möchte jetzt einfach mal an diesen Punkt hinfahren, wo ich mein Squaring-Punkt, also wenn wir die rechtwinklige Ausrichtung machen, müssen wir 4 Punkte messen. Und diese 4 Punkte möchte ich gerne anfahren und abtasten mit einem 3D-Taster. Und dafür ist natürlich ein Handrad ideal, weil ich kann mich dann super positionieren, deswegen wollte ich das haben. Was hier jetzt natürlich noch fehlt, ist das Probing, also dass hier das Probing auch noch mit drauf ist. Das muss ich noch rausfinden, weil das muss ja dann auch GRB Hall kompatibel sein oder es ist ein Makro wahrscheinlich. Also ich denke mal, GRB Hall weiß ja nicht, was das ist, Probing, sondern wir müssen ja so Art, wie bei IO-Sender, irgendeine Art Dings haben, eine Art Plugin, was das denn macht. Und das muss natürlich alles hier drauf laufen, das habe ich noch nicht ausprobiert, aber das ist geplant, das gibt es auch noch. Ja, das Probing dann hier über das Ding machen. Ja, das war's schon mal. Dann würde ich sagen, das war's erstmal für das Video. Ich will es nicht zu lange machen, dann packe ich das jetzt nicht in das Video, sondern mache das im nächsten Video. Das kommt dann auch bald die nächsten Tage. Da zeige ich euch dann, wie ihr das Ding hier zusammenbaut und was ihr alles dazu noch braucht. Ist nicht viel, das meiste habe ich euch schon gesagt. Und dann könnt ihr im Prinzip dieses Handrad, wenn ihr GRB Hall verwendet, könnt ihr das eigentlich an jedem Controller machen, sofern ihr Zugriff auf einen nicht genutzten UART, also eine serielle Schnittstelle habt. Es gibt natürlich noch mehrere Möglichkeiten. Ich baue auch gerade noch an einer anderen Lösung, dass das Handrad die Daten vom GRB Hall bekommt über den Fräs-PC, der das dann zur Verfügung stellt. Und damit haben wir dann auch die Daten. Aber das ist nicht so einfach, weil eine Exe zu erstellen in Windows, die nicht signiert ist und so, es macht keinen Sinn, unter Windows irgendeine Datei zu erzeugen. Die Leute kriegen dann irgendwelche Fehlermeldungen oder was auch immer, werden möglicherweise gesperrt oder so, das will ich nicht. Deswegen soll das ohne Exe auf dem PC laufen, weil möglicherweise die Leute ja auch Linux haben oder was auch immer. Also, Ziel ist, das Ding läuft jetzt out of the box am seriellen Port des FlexiHalls GRBL Hall Controllers, in dem Fall an dem Pi-Header vom Raspberry Pi, wo normalerweise der Raspberry Pi drauf kommt, mit dem man dann Linux CNC fahren kann. Wenn ihr Linux CNC verwenden wollt, ist das kein Problem. Dieses Handheld kann auch Telnet mit Linux CNC. Das bedeutet also, ihr könnt dann über das WLAN von diesem Dings hier, könnt ihr ins WLAN schicken bei euch zu Hause. Und wenn euer Fräs-PC auch im WLAN ist, dann kann also beziehungsweise der Raspberry Pi ist ja dann im WLAN, da könnt ihr dann von dem Ding hier auch im Telnet-Verfahren sozusagen die Daten von Linux CNC bekommen. Das ist kein Problem. Das habe ich noch nicht getestet, weil ich kein Linux CNC habe, aber es soll wohl angeblich funktionieren. Müsst ihr dann mal ausprobieren. Also es gibt viele Möglichkeiten, das Ding zu benutzen. Es gibt viel zu beachten, also gerade auch was hier die Programmierung angeht. Das ist nämlich nicht so einfach wie in der README gesagt. Das erzähle ich euch dann alles noch. Und ja, ich finde, das ist ein sehr cooles Handrad. Das gefällt mir wirklich sehr. Ich benutze das auch jeden Tag, weil es einfach auch schön ist. Ihr habt also hier zum Beispiel auch so ein Einstellungsmenü. Ne? Da könnt ihr alles Mögliche einstellen. Das ist wirklich toll. Also kann man nichts sagen. Hat Buffed Root hier mit seinem Kollegen wirklich gut gemacht. Aber ich musste natürlich noch einige Sachen umarbeiten, die nicht funktioniert haben. Ich hatte mit Wycliffe geschrieben. Der hat nicht geantwortet, hat mir komische Fragen gestellt. Dann habe ich mich selber dran gemacht, das zu fixen. Habe es auch geschafft. Und muss jetzt mehr ZIG lernen. Also ZIG ist ja quasi die große Nachfolge von C, wenn man das so will. Oder Verbesserung oder wie auch immer. Und das ist nicht so einfach für mich, das umzusetzen, weil ich kann zwar ein bisschen C, aber nicht genug, um hier alles zu verstehen. Deswegen brauche ich da ein bisschen Zeit. Aber das geht schon. Das geht auf jeden Fall. 30 FPS, 2% CPU, 5 Millisekunden Bildaufbauzeit. Steht unten rechts. Also ist Hammer. Was will man noch? Ist eigentlich geil. Oder was? So, alles in allem, hole mich nochmal und würde sagen, vielen Dank fürs Interesse. Im nächsten Video zeige ich euch dann, wie das Ding auf dem Tisch aussieht und was wir da alles brauchen und wie wir das alles zusammenschrauben. Bis dahin, macht's gut, tschüssi, euer Chrissy und ein Daumen wäre schön und ein Abo natürlich.